Position. Und da ist der Starter voll zum 7. Rennen, den großen Preis vom Gestüt Idlingen, 1400 Meter die Distanz. Und dann die Spitze setzt sich Zero Stress in den Idlinger Farben. Dahinter Mono Never in zweiter Position vor Majestic Hold. Dahinter folgt dann an der Außenseite auch Power Jack. Der kann weiter an Fahrt aufnehmen und geht jetzt sofort in die zweite Position. Zero Stress am Übergang ist aber an der Spitze vor Power Jack. Dahinter Mono Never mehr vor Majestic Hold. Weiter außen sieht man dann Schengen, fünfter Position vor Silent Wave. Dahinter folgt dann an der Außenseite auch das ist Call Me Mister. So geht es in Richtung des Einlaufs. An der Spitze Zero Stress, dahinter Power Jack, Call Me Mister an der Außenseite, kann weiter aufrücken. Scheng ist mit dabei, Mono Never und in den Majestic Hold. Aber die Pferde sind im Einlauf. An der Spitze sind unverändert die Idlinger Farben. Zero Stress wird jetzt nach außen beordert. Zero Stress an den Außenrails ist weiter vorne. Dahinter dann Power Jack mit Majestic Hold, schreitet zum Angriff. Und an der Innenseite kommt jetzt auch Bell & Glaze mit Silent Wave an der Außenseite ist unverändert. Zero Stress vorne. Jetzt kommt aber der Angriff von Majestic Hold. Wird stärker, aber Zero Stress, Majestic Hold streckt sich. Majestic Hold und Majestic Hold kommt auch noch leicht vorbei und gewinnt vor Zero Stress. Dahinter Power Jack und dahinter dann Call Me Mister vor Bell & Glaze und dann Mono Never mit Silent Wave und dann der Gast aus Ungarn, Dantes Peak, mit dem Rest. Das sind Cesara und Schenk. Der volle Würeinlauf im ersten Hauptereignis des heutigen Tages, dem großen Preis vom Gestüt Idlingen, der lautet 1, 4, 7, 5 und 11. Das sind die Pferde 1, Majestic Hold, auf dem zweiten Platz die 4, Zero Stress, drittes Pferd dann die 7, Power Jack, auf dem vierten Platz die 5, Call Me Mister und fünftes Pferd dann die Programmnummer 11, Bell & Glaze.